So, heute geht es wieder um den E-Kadett RWD. Da ist seit dem Motorwechsel von am Wochenende Geräusch heute aufgedreht. Das habe ich dann gleich mal geguckt, wie es nicht geht. Wollte ich euch nur mal zeigen, dass, oder sagen wir mal, wie man das Geräusch wegkriegt mit kleinen Handgriffen und mit wenig Geld, weil in der Regel wird das eine teure Sache, wo dann die Ersatzteile auch einmal ein bisschen Geld kosten. Aber dann zeige ich euch mal, dass man das auch ganz einfach machen kann, ohne viel Geld auszugeben. Nachdem ich euch das gezeigt habe, zeige ich euch noch, was ich jetzt als nächstes mache. Und zwar durch den Kopf neu mache. Da hat Zahnriemen Schade gehabt, das sind alle Ventile krumm. Handelt sich um 8 Ventiler Kopf von, ich glaube, Renault mit zentraler Noggewell und Gewirbel. Da mache ich euch ein Video bzw. zeige euch das Video, wie ich dann den Kopf neu mache. So, das ist die Sache, die ich habe. Das ist die Rolle, wo drin war. Hört man schön. Jetzt, wo es kälter wird, tut sie natürlich richtig Hage bzw. Krach mache. Das Fett benutze ich. Hersteller habe ich weggemacht, weil ich meine Wolli okay Schleichwerbung mache. Ja, so. Schraubenzieher. Und die Zange habe ich ewig gehabt für drehen zu lassen, weil es noch ziemlich heiß war. So, ich gehe dann hier und tue immer die Ringe hier raus. Nämlich ein kleiner Schraubenzieher, der vorne ziemlich abgestumpft ist. Den habe ich für viele Sachen, um natürlich von den Ringe die Gummilippe, die hier drin ist, ne, um die nicht zu beschädigen. So, das Lager sieht jetzt innen drin schon relativ grau aus, was eigentlich auf Metallabrieb schließen lässt. Ich versuche es trotzdem. Wie gesagt, der Aufwand von der Kosten ist relativ gering. Falls das nicht funktioniert, habe ich im Lager bei mir Zwetty geholt, gebraucht, Kilometer, keine Ahnung wie viel, und die macht ganz leichte Geräusche, aber einfach um die neu zu fetten, damit die ruhig lave und sich nicht verschleiße, mache ich das trotzdem. Wie gesagt, um euch das zu zeigen, probiere ich es erst mit der. Ob das hier, wenn ich das nochmal neu fette und so weiter, ob das dann funktioniert. Ansonsten mache ich das nächste Mal Video, in dem ich versuche, das Lager da zu erneuern. Weil die Rolle, die sind schon etwas teuer. So. Ich mache das einfach so wie bei aller anderen Sache. Das Fett drücke ich hier rein. Beide Seiten. Mit dem Finger nochmal weiter rein drücke, dass er in alle Ritze geht. So. Alles Überschüssige kann man dann wegstreichen, abstreichen, abputzen, wie ihr das nennen wollt. Ich soll wegmachen. Vielleicht wird sich im Laufe der Videos bei mir der Dialekt bzw. die Sprache ein bisschen ändern, damit mich jeder versteht. So. Aha. Und schon läuft die leichter. Das Geräusch war noch kurz. Jetzt sieht man schön, dass die noch läuft. Und klar, sie läuft jetzt nicht ewig, weil durch das Fett wird durch das Fett, was drin ist, ist der Widerstand ja da, wo das Bremse tut. Aber das Geräusch ist definitiv weg. Ich denke, das wird jetzt, sagen wir mal, temperaturabhängig. Wenn wir jetzt nur Trobe Sommer haben, ich fahre nur im Sommer, nicht im Winter, wird sich das schneller verflüchtigen, weil Nachteil ist halt, die Ringe, das ist alles zwar dicht, aber das Fett bei einer gewissen Temperatur wird es ziemlich flüssig und dreht dann ganz leicht aus, was man natürlich an der, die ich ausgebaut habe,
hier in dem Bereich schön sehen kann, dass das Fett sich langsam rausdrückt. Oder die haben ein bisschen Drehzahl. So, jetzt gucken wir nochmal. Macht das ein bisschen noch, aber so wie Lager machen muss. Ich mache die jetzt zu. Ist ja nicht viel Aufwand, die inzubauen. Mache die wieder zu mit den Ringen. Vorsichtig rindrige, bis die komplett drin sind. Und dann kontrolliere. Kontrolliere, wenn es drin sitzt, dass hier außer der Rand komplett drin ist. Der Rand hier auch komplett drin ist. Hier ist schon ja, leicht gedrückt, aber das war wahrscheinlich von vorher. Weil hier sieht man nämlich auch, dass sich das gelöst hat. Und außer am Halter, ich weiß nicht, ob man sieht, hier in dem Bereich, am Halter außer hat es geschliffen. Ich tue trotzdem die hier reinsetzen, weil die waren hier drin. Ich habe keine neue. Kriegt man glaube ich nicht neu. Und wie gesagt, das ist ein ganz billiger Aufwand. Ein paar Minuten Zeit. Und wenn es funktioniert, dass man es nicht mehr hört, für kleines Geld das repariert. Bevor man natürlich großes Geld ausgibt und die ganz voll neu macht. Hier sieht man schön, wie das alte rausgegangen ist. In Kreisrichtung nach außen, in Kreisrichtung nach außen. Das ist sauber mache. Dann bauen wir die wieder in. Dann sehen wir, ob das Geräusch weg ist. Oder ob es nur leise ist. Wenn es nur leise ist, kommt natürlich die Rollerin, die ich auch gleich mache. Aber das sehen wir. Ich habe vor, die Rolle, wo hier ist, aus Alu nachzubauen. Mit Verschraubungen für das Lager, damit man die im Prinzip nur das Lager hier neu machen muss. Wann ich dazu komme, keine Ahnung. Muss ich mal gucken. So, das ist jetzt gemacht. Gehe über von vorher. Sehr leise. Das rollt gut. Das gleiche machen wir jetzt hier. Weil die rollt ganz lang. Dass die ganz lang nachrollt, ist halt ein Zeichen dafür, dass die Kugeln, wie soll ich sagen, nicht trocken sind, aber es ist kein Fett drin, wo man sagen kann, das bremst. Also machen wir sie einmal auf. Ich sage ganz vorsichtig, dass man es nicht kaputt macht. So, und da sieht man es auch schon. Da ist das alte Fett, das verhärtet mit der Zeit. Bleibt dann hier außer hängen. Hier. Dort wo die Lager nicht lave. Da bleibt das hängen. Und dann lave die trocken und rattern. So, nix hat, dann haben wir jetzt das gleiche Fett drin. Dann haben wir das gemacht. Dann haben wir die aus dem Lager. Die, wo ich nicht gewusst habe, wie viele Kilometer das er hat, aber die jetzt neu gefettet ist. Die kann ich ins Lager zu den neuen Teilen legen. Und die baue ich in. So. So, eingebaut ist sie. Und dann gucken wir mal, ob man noch das Geräusch hört. Wie zu erwarten war, hört man nichts mehr. Alles schön ruhig. So, das war jetzt das mit der Rolle.
Ich hoffe, es hat euch gefallen, dass man mit wenig Handgriffe beziehungsweise wenig Aufwand das wieder hier redet, damit die keinen Krach mehr machen. Wie gesagt, die kostet ein bisschen an Geld. Die sind nicht gerade für 5 Euro oder 10 Euro zu haben. Ja. Jetzt das gleiche wie immer. Wenn es euch gefällt, liked, kommentiert. Wenn ihr über den Kadett hier im Hintergrund ein bisschen mehr Infos von mir, beziehungsweise mehr Details oder so haben wollen, müssen das kommentieren, beziehungsweise in die Kommentare reinschreiben. Und dann werde ich das machen. So, und hier zum Kopf. Erstmal den Kopf rausholen. Dann haben wir hier die Ventilschafringe, die neue. Ventilkeile neue. Neuer Simmering. Hier Auslass. Hier Einlass. So, hier haben wir den Kopf. Wie gesagt, baue ich den da auseinander. So, morgen gehe ich dann hin, baue die Ventile aus, komplett, mache eine sauber. Jo, da geht's morgen weiter.